Diese Nummer heißt Laredo und das ist eigentlich eine Hafenstadt in Nordspanien, hat aber diesem Song den Titel gegeben, weil es eben da komponiert wurde. Und es geht eigentlich um diese etwas düstere Country in Western, düsten Landschaft und diese Melodie. Mit dieser Version bin ich eigentlich sehr zufrieden, das haben wir im Trio aufgenommen und die CD kommt im Mai raus, lasst euch mal mitnehmen in die Wüste Laredo.